Lieben. Und zwar, nee, das ist ein Auge. Nee, das kann ich nicht. So, ihr Lieben, und zwar streame ich jetzt tatsächlich bei Twitch, was zwar noch nicht wieder so wirklich geht. Twitch wird geöffnet. Twitch ist schon geöffnet, meine Gute. Da. Komm schon. So. Live gehen. Habe ich aber gemacht, du. Stream starten. Live. Nur Zuschauer. Ja, das macht gar nichts. Ich halte mein Handy jetzt mal so. Und zwar geht es jetzt los. Ich baue jetzt einfach mal so den PC um. Ja? Ich bin jetzt satt, es funktioniert nichts mehr. Es wirkt alles sehr unprofessionell, aber es macht Spaß. Das ist ja die Hauptsache. Hier mache ich mal schön. Das ist so anstrengend hier. So geht das nicht. So geht das nicht. Hallo? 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 Warum ist da so dunkel? Weiß ich nicht. Ach so. Aufklappen der Kamera geht Oha. Hallo? Okay, also du bist jetzt live. Nicht live natürlich. Ich habe versucht mit Twitch, aber da habe ich ja dann nur dich. Von daher. Das reicht dir doch, oder? Ja, natürlich. Okay, jetzt geht's los. Darf ich dann doofe Kommentare geben? Bitte? Darf ich die ganze Zeit doofe Zwischenkommentare geben? Ja, Und die sind dann alle auf dem Video? das entscheide ich ja dann noch, ne, ob die auf dem Video sind. So, jetzt das gute Stück. Oh, das alte gute Stück. Ist drauf? Ja. So, also, wie man hier sehen kann, sieht man sehr wenig. Das ist der Be Quiet. Keine Ahnung, bla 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 500. DX oder DX? Aber nee, du hast das alte Modell, ne? Ja, ich habe das alte Modell. Aber dafür kostenlos. Ohne LEDs, ne? Und, Ja, ja, ohne. Da stehe ich nämlich nicht so drauf, auf LEDs. ja, also gut, dass dein Arbeitsspeicher jetzt LEDs hat. Nicht nur der Arbeitsspeicher, das Mainboard, die Grafikkarte, die Wasserkühlung. Ja, stimmt, du magst keine LEDs, ich merke das. So. Einmal. Wir gehen mal gerade hier durch, ne? Ich habe hier drin hier die alte 1070 Grafikkarte GTX. Dann den Alpenföhn, den ich mir damals geholt habe. War ich sehr stolz drauf. Der hat gute Leistung gebracht. Der CPU wurde nie zu warm. Da habe ich dann hier die zwei Arbeitsspeicher, DDR3 16 GB, 1600 MHz, uralt, ne? Ein Z43 Mainboard war das, glaube ich. Wenn nicht, korrigiere ich das jetzt. Ordentlich Staub hier drin, wie ihr sehen könnt. Ja. Wäre es gut, dass du keinen Staub siehst.
So, das hier kommt raus. Das hier kommt raus. Und gut, dass du dir noch das Funkmikro jetzt ansteckst. Das hier. So, wie geht's hier weiter? Jetzt habe ich natürlich hier. Ich muss ja auch immer gut zu sehen sein, ne? Ich muss ja hier lassen. So. Das ist aber schwer drin. Warum ist das so schwer drin? Warum ist das so schwer drin? Dann geht das nicht raus. Und hier. Ventilator auf den Kühler zu bekommen. Das war der. Den Ventilator auf den Kühler zu bekommen. Ach, auf den Radiator. So nennt man das auch, ne? Hab ich gelernt. So, jetzt haben wir hier oben die noch. Aber die könnten wir ja auch stecken lassen, ne? Die brauchen wir ja eh wieder. Genau, die brauchen wir ja eh wieder. Die brauchen wir ja eh wieder. Auch die USB 3.0. So, das brauchen wir. Das brauchen wir, das brauchen wir. Und das hier brauchen wir auch. Wo steckt das drin? Das steckt da drin. Warum steckt das da drin? Was ist das? Das ist Audio gewesen. Ah ja. Ah ja. Audio. Audio kommt dahin. Dann, was ist hier drin? Das dürfte sein. Keine Ahnung. So, irgendwie kann man da auch die Blende abmachen, habe ich gesehen in Videos. Die Blende kann man auch abmachen, wunderbar. Also das ordentliche Kabelwirtschaft, muss ich ja sagen, hier, das nervt mich schon. Was seid ihr manchmal mit mir oder mit deinen YouTube-Freunden redest? Ich rede immer mit dir. Achso. Auf geht's. Oh, ging sehr einfach. Guck dir das mal an. Eine sehr, sehr gute Qualität. Boah. Und ist halt immer noch weich. Nur ist ein bisschen wie Knete, aber etwas weicher wie Knete. Krass. Hat sich das gut verteilt, ey. Gut, gut, gut. Schön. Das ist nämlich ein bisschen knifflig. Oha. Da ist sie. Da ist die schöne Phoenix. Oh. Die ist immer noch richtig, richtig schön. Das ist hier schon echt toll gemacht von Be Quiet. Guckt euch das mal an, ne? Hier optimal. Da. Hier. Das ist schon gut. Das ist, glaube ich, im Vergleich zu dem. Das ist, glaube ich, im Vergleich zu dem MSI, zu der MSI Wasserkühlung. Ja, guckt mal hier. Guckt mal, ne? Das ist nicht so schön gelöst. Da. Da stößen die Spitzen gegeneinander.
Das ist nicht so gut. Das ist hier schon besser. MSI, was habt ihr denn da gemacht? Jetzt kommt das Mainboard drauf. Schaut mal, hier ist noch ein VGA-Anschluss. Alte USB, alte LAN-Stecker. Und hier nur 2 3.0 USB-Schnittstellen. Guckt mal hier noch für alte Tastaturen und Mäuse. Kennen viele gar nicht mehr. Ein HDMI, ein Mainboard. Ja. So. Hier ist mein Rechnungsordner. Hier haben wir Alternate, wo ich meinen Computer 2014 gekauft habe. Mein Prozessor damals am 23.01.2014, der i7-4770K, also auch zum Übertakten, 289 €. 16 GB der DDR3-RAM oder wie man das auch immer nennt, mit 1600 MHz hat gekostet 144 €. Hier das Mainboard damals gekostet, das MSI Z87G43, schlappes 97 €. Der allen für einen Brocken, 35,90, 2 GB MSI GTX 760, Grafikkarte für 229. Tja, jetzt muss ich hier die Schrauben finden, womit das Mainboard am Gehäuse festgemacht wurde. So, alles natürlich auch ein bisschen sauber machen vom Staub. Einfach nur mit einem Lappen, ein bisschen Wasser, überhaupt kein Spülmittel oder so. So, hier haben wir das Aorus Z690 Master. DDR5 mit dem Sockel 1700 für Alder Lake. Ich hatte natürlich schon mal ausgepackt. So, da ist es. Was hast du denn alles aufgerüstet und ich habe immer mitgeguckt. Ich hab doch gesagt, es sei dir gegönnt, jetzt entspannt. Ich bin doch ganz entspannt, aber mein Akku ist wieder leer gegangen von der scheiß Kamera hier. Ihr kauft ja das vielleicht noch besser. Hallo, die DJI ist gut. Ich kann mich gerade so drauflegen. Okay, also jetzt kommt der geile... Hier ist mein Schmuckstück. Ja, jetzt packt man das nicht mal aus. Alter, Mann, Puddingnase. Wie war der denn jetzt nochmal? Das sind keine Handschuhe, die du anziehen kannst. Unten im Keller. Das ist doch irgendwelche Fettfinger drauf. Ich habe mir die Hände gewaschen. Tatsächlich die Halterung für den Sockel, für den Prozessor, war in der Verpackung von der von dem Wasserkühler dabei. Kann man nicht sehen, hier steht nämlich LGA 1700 drauf und das ist er. So. Alter, was eine Qualität. Ich soll jetzt nicht mehr atmen. Bitte was? Du weißt gerade gar nicht, wie mein Herz geht. Du hast eigentlich kein Pulsmesser. Habe ich weggeworfen. Da ist er. Da ist er. Der ist ganz schön schwer. Ist der auch golden? Ja. Nein, nicht. Natürlich. Ist da nichts golden? Norman, wenn du das Video siehst,
Da. Übrigens, letztens, wo wir uns treffen wollten, da war ich schon in Biel und hab dann Döner gegessen. Okay, tut mir leid. Kannst du ja nichts für. Puddingnase, jetzt sind da hier so Aufkleber drauf. Auf der Halterung für die Rückseite am Mainboard. Ich weiß nicht, ob ich die abmachen soll. Darunter sind selbst doppelseitige Klebestreifen, warum auch immer. Ach ja, stimmt. Vielleicht damit er nicht verrutscht. Warum auch immer. So, ich mache die jetzt einfach mal hier ab, wie die Dinger. Keine Ahnung, ob das richtig ist. So. Liegt am Ende, ob richtig oder falsch war. Das ist aufregend, ey. So, was wollte ich jetzt machen? So, da wurde gesagt, dass die gar nicht so fest angeschraubt werden müssen. Deshalb mache ich die jetzt ganz sanft mit der Hand. So, jetzt muss ich doch mal die Bedienungsanleitung gucken hier. Hier haben wir die. MSI. Was willst du von mir? Wie darf ich dich drauf machen? Doch gar nicht. Achso, nur die Halterung. Ich dachte, du bist die Kühlung jetzt schon drauf. Nee, danke, dass du das sagst. Das würde ich erst machen, wenn das Ding drin ist. Ja, ne? Okay. Ja. Weil du musst ja erst den Radiator positionieren im Gehäuse. Dafür muss ja erst das Mainboard im Gehäuse sein. Wahrscheinlich, ne? Ah ja, genau, richtig. Ja, danke schön. Okay, gut, dann lasse ich das mal noch sein, dann kommt das wieder schnell zurück, bevor ich hier irgendwie was Falsches mache. So.
Oh. YouTube, irgendwie habe ich immer hier so ein Störgeräusch. Ja, furchtbar. Eigentlich bin ich ja nur neidisch. So. Von Corsair. Die sind so schwer. Okay, also da ist auch zu beachten, in welchen Riegel die Arbeitsspeicher reinkommen. Hier ist das schön gekennzeichnet, und zwar als erstes in A2 und B2. Gut. Siehst du schon falsch rum? Muss er mal Klick machen und dann ist er drin. Das ist nicht der erste PC zusammenbaust. Du hast deinen damals zusammengebaut, du hast damals beim ersten Umbau warst du mit dabei. So. Ja, ruhig. Guck mal, wie schön die da drin sitzt. Alter, da muss ich. Ich sehe nicht. Okay, jetzt habe ich Arbeitsspeicher reingemacht. Was willst du jetzt machen? Und dann die Grafikkarte als letztes reinschieben. Ja, die Testplatten sind noch, ne? Warte, hast du die M2 schon reingeschoben? Nein! Die Puddingnase nicht hätte, ey. So, wo kommt denn hier eine M2 rein? Meistens unterhalb vom Prozessor, so eben eine Grafikkarte. Ich glaube, das ist die Abdeckung hier. Große. Weißt du, wo ich im Mai bin? Nee, Im Mai bin ich in Berlin. was machst du da? DFB-Pokalfinale, Freiburg. Ist ja mutig, dass das ins Finale schafft. Die werden wohl gegen Hamburg gewinnen können. Oha. Was ist das denn? Wärme bleibt. Ah nee, das sind ganz viele. So gefällt mir die besser. So, für euch ist es jetzt, für mich ist es am nächsten Abend. Ich habe ein paar Videos geguckt, allerdings habe ich nichts wirklich gefunden, wie es funktionieren könnte mit dieser Festplatte. Ich mache das jetzt einfach mal so, wie ich denke. Ich ziehe das hier ab, das Ding, setze das hier da drunter. So. Und darauf kommt jetzt die VNAND SSD 970 EVO Plus NVMe M2 SSD. Wie auch immer. Ich setze die jetzt da ein. Ich habe jetzt keine Lust mehr zu suchen. So, jetzt ist das einmal hier festgeklebt und einmal da festgeklebt. Ich mache das fest mit welcher Schraube? Ich glaube mit dieser, oder? Before we install it. To reinstall the heatsink, make sure the knob lines up. Okay, also scheinbar kommt das hier drunter als erstes. Das habe ich hier schon 1000-mal an- und ausgesteckt. Die ist schon schief drin. Muss die schief sein? Ich weiß nicht, Leute. Ich kann euch das nicht sagen. Ja. Oh. Geht schon wieder los. Geht schon wieder los.
glaube, es geht schon wieder los. Kann das sein? Das sieht so scheiße aus. Alter, ich drehe hier durch. Ich drehe durch. Legen wir die einmal drauf und nehmen dann einfach beide Schrauben und schrauben diese wieder drauf und dann ist das ganze Thema schon durch. Mehr müsst ihr gar nicht tun. Und das war's dann auch schon. Ja? Als nächstes müsst ihr die Punkt 2 SSD konfigurieren. Und wenn ihr halt schon ein vorhandenes Betriebssystem auf eurer SSD habt, könnt ihr dieses klonen. Das ist gar kein Problem, da gibt es Software für. Das habe ich selber auch gemacht und den äußerst wir ja so an der Hardware nichts verändert haben. Wenn Textung wie das Mainboard sollte immer ein Betriebssystem, eine Neuinstallation des Betriebssystems erfolgen, weil einfach die Treiber dann korrekt installiert sind und alle Treiber dann installiert werden. Ja. Sitzt gar nicht drauf. So, als nächstes brauchen wir dann nur die Grafikkarte. Ist doch falsch wie Schifferscheiße. Und ich will euch dann jetzt damit. Das ist die einzige Lösung, die gut aussieht. So da steht drauf jetzt, fertig, hab keine Lust mehr. Und das passt auch. Einwandfrei. So. So. Reicht jetzt. Das reicht jetzt. Ja, dann kommt jetzt wieder, jetzt kommt das schicke Motherboard mal auf Seite, der Tower. Wir spielen Cowboy und Indianer, wir reiten um die Wette. Da stimmt's auch, stimmt's nicht, da stimmt's auch nicht, da stimmt's auch nicht. Hier stimmt's so. Gut, können wir auch reinschrauben jetzt. Reicht doch mal langsam. Möchte ich die Ayo. Ayo. Ich glaube, bei dem Gehäuse ist das gleiche, wie ich es auch habe. Nee, doch nicht. Das Gute an dem Gehäuse ist ja, ich habe eine Schraube gefunden. Guck mal vom Mainboard. SD-Halter weiter nach rechts. Weil das ja mit dem Gehäuse möglich ist. Somit hat man dann auch Platz. Hier vorne, liebe Kamera, da vorne sind jetzt 3 cm Platz. Wo dann die Ayo reinpasst, die Wasserkühlung, der Radiator quasi, ne? Puddingnase erst Radiator und dann, oder erst das hier auf den CPU drauf. Erst alles reinschrauben und ganz zum Schluss das Ding. Kommen denn Schläuche nach oben oder nach unten? Wie du es willst und wie es bei dir passt. Schade, dass die nicht hier oben drauf passt, ey. Die ist einfach zu groß. Und zweite Runde mit Soda. Das heißt, die Runde gespielt. Dann kurz hoch und Äpfel und jetzt bin ich in der 4. Runde. Okay. Ich habe quasi hier Brustzeiten mit meinem Timer bestellt auf dem Handy. Und dann habe ich erstmal den PC ausgemacht. Das ist sehr gut. Toll.
dann. Wochenende ist Familienfeier. Bei dir? In meiner Wohnung bestimmt. Also, ich habe das jetzt so gemacht. Ich zeig dir das mal. Du hast quasi, drückst sie durch, ja, die Luft? Genau. Ist da richtig eingebaut, richtig gut? Ja. Danke der Nachfrage. Das ist immer gut, dass du die Nachfragen stellst, damit ich. Ach so, ja, stimmt ja. Scheiße. Habe ich wieder versaut. So, wie geht das jetzt? Da stand ein junges Mädchen. Kannst du nicht pfeifen? Okay. Mädchen, schäm dich. Oh, das ist so leise. Irgendwie Musik wäre schön. Ja, dann mach doch Musik an. Geht ja nicht, wenn ich dann die Musik bei so einem YouTube-Video wegen Urheberrechte und GEMA-Scheiß und so. Ja, Musik für die. Ach, ja, aber stört dich das nicht? Also Musik stört mich weniger als Pfeife. Und Ja, ich hab doch schon aufgehört beim Pfeifen. Du willst mich verarschen? Du findest das nicht schön, wenn ich singe? Nee, Junge, ich... ganz so gar nicht. Okay. Ich würde sagen, auf los geht's los. Los! So, Ich höre deine Musik nicht mal. das ist gut. Ich hab ja ganz leise für dich. Okay, das müssen wir jetzt hier abziehen. Man darf sich nicht wundern, die Oberfläche ist rund, vom Prozessor die ist rechteckig. Hast du die Anschlüsse dann unten oder oben gemacht? Bei mir zur Seite weg. Richtung Rahmenregel. Aber das ist bei mir auch vorgegeben, weil ich ein Big White Logo drauf habe. Okay. Damit das richtig rum ist, muss ich die zur Seite weg machen. Ich hätte sie gern nach oben weggemacht. Bei mir sind sie jetzt unten. Scheint aber auch richtig zu sein, weil... Ja, ist halt so, ne? Die Schläuche sind dann vor dem Weg, aber ist egal.
Das wird heiß. Warum kein 240er? Hast du mich ja gefragt, ne? Da gibt es YouTube-Videos, die haben gesagt, die 240er reichen nicht. Der wird zu warm. Das ist normal. Aber das gefällt mir nicht. Okay, dann lässt es. Dann mach ich oben 2. Da machst du auch 2. Das wollte ich hören, danke. Warme Luft steigt ja nach oben, von daher ist es nicht schlecht, wenn oben 2 sind. Fertig. Ja, schnell. 2 be quiet. Schön. Tja, ihr Lieben. Wie kommt er denn hier dran? So, ne? So, mal gucken, ob das jetzt mal passt. So. Jetzt kommt das Netzteil. Alter Vater, ey. 1000 Watt. So, jetzt sind wir mal gespannt, wie das gute Stück aussieht. Tada! Ein Bedienungshandbuch. Oh, guckt euch das mal an. Ist das nicht schön? Oh, hier auch noch mehr. Alter Vater, ey. Weine nicht, wenn der Regen fällt. Dam, dam. Es gibt einen, der zu dir hält. Dam, dam. Marmorstein und Eis und Licht. Aber unsere geile Liebe nicht. Musst du auch alles rausschneiden. So, wie jetzt war immer noch die Frage, wie rum das kommt, ne? Jetzt, mit dem Lüfter nach unten. Ja. Sag ich doch. Krass. Einfach mal 1000 Pins. Okay, was braucht denn alles Energie? Die Festplatten habe ich. Dann Mainboard habe ich. Dann die Grafikkarte. Ja. GPU, ne? Ja, muss die Anschlüsse, die braucht. Meine hat 3 gebraucht. Okay, das heißt, ich muss sie mal auspacken. Oha, jetzt wird spannend. Ein Gewicht hat die. Meine hat 2. Krass.
faszinierend. Vor die Nase. Hier am Gehäuse habe ich USB 3.0 vorne. Von da geht ein Stecker weg. Der hat so und so viel Pins. Ich finde auf dem Mainboard keinen Anschluss außer USB 3.2, wo der reinpassen könnte. Ja. Darf ich den da reinstecken? Ja. 3.2 ist neuer als 3.0. Danke. Also du hast jetzt, ja, weiß nicht, ob das, ja. Warte mal, die 3.2 ist doch der, aber hast du 3.2 auch oben auf deinem Gehäuse drauf? Nee, ne? Ne, da habe ich ja nur 3.0. Ja, ja, das ist. So, die sind angeschlossen. Die sind angeschlossen. Das kleine Kabel, was von diesem Dingen weggeht, was auf dem Prozessor liegt, von der Pumpe, glaube ich, ist das, ne? Das könnte RGB oder Beleuchtung sein, glaube ich. RGB, ja. Ah, okay. Also auch LED. So, ich gehe schlafen. Ich mache morgen weiter. Okay. Ich bin müde. Ja, Puddingnase, vielen Dank, dass Sie wieder zugeschaut haben. Okay. Krass, wie geduldig du bist. Ja, weil, wenn ich merke, ich werde unkonzentriert und ich bin müde, weil mir ist der Schlaf sehr wichtig. Ja. Ich könnte das nicht liegen lassen, aber okay. So sind wir alle unterschiedlich. Das stimmt. Ein paar Minuten Marsch noch. Wo ist der Unterschied zwischen CPU-Fan und System-Fan? CPU-Fan ist der Lüfter auf der CPU und System-Fan ist der Gehäuselüfter. Also müsste ich die 3 Ventilatoren, die vorne bei dem Radiator sind, auf CPU-Fan drauf machen? Nein, Gehäuselüfter. System-Fan. CPU-Fan ist die Pumpe. Das ist Ah. genau der. Ah, die muss ja dann auch irgendwo sein, ne? Die müssen hoffentlich auch einen Anschluss haben. Im Ah, Idealfall hast du CPU-Pump, dann kannst du das da anschließen. tatsächlich.
Möglichkeiten für die 3 Lüfter LED sind ein bisschen eingeschränkt. Davon habe ich nicht so viele. Braucht jeder Lüfter einen eigenen Anschluss? Ja. Jeder Lüfter hat ein Kabel. Ja, aber hast du nicht irgendwie so einen Y-Stecker oder so, wo du die zusammenfassen kannst? Keine Ahnung. Sind so viele Stecker hier. Wie waren die denn am anderen Mainboard angeklemmt? Was sind das die von der AIO? Die neuen? Das sind die von der Wasserkühlung, die neuen. Ist bei der Wasserkühlung kein Stecker dabei? Na gut, dann werde ich jetzt mal doch Schluss machen, ein bisschen lesen, vielleicht finde ich eine Lösung. Also ich würde vermuten, dass irgendwo so ein Y-Stecker in einem Tütchen rumfliegen wird bei dir. Was genau ist denn Y? Das muss ja dann 3 Anschlüsse, ne? Ja, genau, 3 auf 1. Oder 2 auf 1 würde ja auch schon sein. Ich meine, ich kann zwar hier, der hat so, na, der hat so, einmal kann ich hier, hat er so eine Nut, wo ich so reinstecken kann. Und dann hat er auf der Seite noch so 3 Pins, da kann ich das abziehen. Und dann kann ich das irgendwo reinstecken. Aber ich kann das hier jetzt, genau. Das Genau, sind 3 Anschlüsse, die auf einen gehen. ja. So, jetzt wird's nichts mehr. Jetzt hör ich auf. Dann wünsche ich dir eine gute Nacht. Schlaf schön. Viel Spaß noch. Du auch? Bis morgen oder so? Morgen gerne, ja. Ich muss nur bis 13 Uhr arbeiten und danach bin ich wieder zu Hause. Ich muss bis 20 Uhr arbeiten und danach bin ich wieder zu Hause. Oha, das ist ja viel länger dann. So, liebe Freunde, nächster Tag, neues Glück. Also, ich habe herausgefunden, folgende Fehler habe ich gemacht bei der Wasserkühlung. Ich werde diese Kabel, diese Schläuche anders verlegen. Ne? Ich werde gucken, dass sie irgendwie da oben eingeklemmt werden. Ja, mal gucken und ihr seid natürlich mal wieder dabei, wie es aussieht. Ja, fast super verteilt. Ja, also, das muss bitte einmal locker. Gott, was ist das denn so fest, ey? Und jetzt werde ich das so drehen, dass das ein bisschen schöner aussieht mit dem Lüfter hier. Ernst? Die sind ja so steif, die Schläuche. Bin ich mir gar nicht so sicher. Ist jetzt das. Also ich glaube nicht, dass man das so machen darf. Die sind so steif. Ich lasse es einfach so. Ich lasse es einfach so.
Ich lasse es jetzt so. Dann sieht das halt nicht so schön aus, aber dann ist es jetzt so. Die sind so unflexibel, die Schläuche. Traue ich mich nicht, die sehr zu knicken. So, das nächste. Jetzt kommen die Tralüfter. Die Tralüfter habe ich irgendwie dieses... Was ist das für ein Kabel? Hier, das Kabel ist interessant. So, draußen. So. Und jetzt kommen diese Lüfter. Nein, erst die Lüfter. Ne? Die Lüfter kommen... versteht das mal einer. Also, hey! So, mal wieder ein neues Video entdeckt, wo das erklärt wird. Soll ich euch einweisen? Ja, ich versuch's einfach. Und zwar habe ich das sieht ja schon mal ganz gut aus. So, dann habe ich jetzt Stunden gebraucht. Okay, also ich habe beide Lüfter angeschlossen. Ich habe die angeschlossen mit Licht und mit Strom. Ich habe die Pumpe hiervon angeschlossen. Ich habe das Licht angeschlossen. Dann kommt jetzt doch tatsächlich die Grafikkarte. Was ist denn hier? Seht ihr das? Seht ihr das, wie eng das ist? Jetzt habe ich das Schmuckstück. Und wie soll das gehen? Oha. Ich glaube, sie ist drin. Ja. So. Die wird jetzt hier gut festgeschraubt. Ist leider keine Halterung noch dabei gewesen. So. Okay. Sitzt, wackelt und hat Luft. Wie man es so schön sagt. Ich bin natürlich etwas irritiert, da die so viel wackelt. Aber es sieht gar nicht so schlecht aus. So. Und die will auch Strom haben. Ne? Dafür haben wir die CPU. Wie viele bekommen die? Hier sind so viele. Ja? So. Muss mal aufstellen. Ihr hängt natürlich ein bisschen durch, das ist schade. Aber ich kann nichts ändern. So, meine Freunde, es ist angeschlossen jetzt alles. Also, die das Mainboard ist angeschlossen, ne? Da war nämlich die Verbindung hier an der Seite. Da. Dann ist auch hier angeschlossen, genau. Dann die Grafikkarte ist angeschlossen. Die Festplatten sind angeschlossen. Na, alles nochmal kontrollieren. Der Lüfter ist angeschlossen, der Lüfter ist angeschlossen. Vorne der Radiator, die Pumpe ist angeschlossen. Die Lüfter haben Strom bei der Pumpe und die haben auch RGB. Ich glaube, es ist alles angeschlossen. Das heißt, jetzt versuche ich das alles ein bisschen schön hier mit dem Kabel zu machen, weil so passt das, sieht jetzt ja, kann man ja gar nicht lassen. Das ist ganz schön viel Kabel, muss ich sagen. Und dann machen wir weiter. Also, und jetzt heißt es, alles zu verstecken. Gott, wie soll das denn funktionieren? Wie soll das denn funktionieren? Sagt mir das mal einer. Ha? Jetzt angeschlossen. Man kann ja nicht so viel falsch gemacht haben, ne? Okay,
Es tut sich schon was? Was tut sich? Oha. Okay. Das sieht ja schon mal nicht schlecht aus. Warum ist die... Scheint zu laufen. Drehen sich alle? Nee. Die drehen sich noch nicht. Warum drehen die sich nicht? Oben die zwei Lüfter drehen. Gut. Die Grafikkarte scheint auch zu funktionieren. RGB sieht natürlich auch sensationell aus, aber das funktioniert nicht. Ja, das funktioniert nicht.